Gut, das dauert nicht lang, dann haben wir die Rüstung verkauft. So, bevor wir aber zu Vatras wieder zurückgehen, schauen wir noch da hinten und überbringen dem anderen die Nachricht. Ohne dass wir uns von die Wölfe umbringen lassen. So, jetzt aber. So, da haben wir wieder Fell. Das können wir wieder bei Bosper verkaufen. Ja, da haben wir wieder Feldräuber. Noch einer. Gut, und wir müssen ja nicht ganz zum Kloster, weil der dazwischen war. Glaub ich zumindest. Und zwar da, glaub ich, war der. Isgaroth. Hey. Sei gegrüßt. Ich habe eine Botschaft von Vatras. Ich habe eine Botschaft von Vatras. Wie lautet diese Botschaft? Es ist ein Brief. Hier. Gut, du kannst Vatras ausrichten, dass ich die Nachricht erhalten habe. Als Belohnung für deine Dienste nimm diese Tränke. Sie werden dir sicher noch nützlich sein. Möge Innos allzeit über dich wachen. Ja, ja, Innos. So, marschieren wir zurück zum Vatras. Um unsere Belohnung zu kriegen. Und dann kriegen wir auch den ersten Auftrag, weil wir ja jetzt Mitglied im Ring des Wassers sind. Da bin ich ja gespannt, was wir da als erstes dann machen dürfen. Wahrscheinlich irgendwas mit die Banditen. Ja, jetzt is wieder nix Spannendes angesagt. Jetzt wird's dann mal Zeit, dass uns die mal die Teleportsteine geben. Dann können wir uns nämlich hin und her zaubern. Und dann geht das alles ein bissel flotter. Aber ich glaub, das wird wahrscheinlich wieder am Schluss aus erst wieder der Fall sein. Gut, da sind wir schon wieder. Am Stadttor nach Khorinis. Ach, erzähl mir nicht so was. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Das ist ja schrecklich. So, schauen wir nochmal schnell zu Vatras. Schlimme Zeiten sind das. Was uns der jetzt dann Schönes erzählt. Hey, du. Okay, ich habe die Botschaft überbracht. Ich habe die Botschaft überbracht. Sei bedankt dafür. Dann wähle nun deinen Lohn. Was is unsern Lohn? Ein Erzbrocken. Was wollen mer damit? Eine Pflanze, Kronstöckel. Nemmen mer lieber den Ring der Gewandtheit. Die Brüder des Ringes haben mich zu dir geschickt. Gut. Ich habe schon auf dich gewartet. Ich werde dich zusammen mit den anderen Wassermagiern durch das Portal schicken. Du wirst der Spur des ehemaligen Erzbarons Raven folgen und herausfinden, wozu er die Bürger von Khorinis gefangen genommen hat. Wir hier werden weiterhin versuchen, der Bedrohung durch die Banditen Herr zu werden. Bring dieses Schreiben zu Saturas. Von jetzt an wirst du deine Aufgaben von ihm erhalten. Lares wird dich zu ihm führen, wenn er das Ornament nicht schon überbracht hat. Möge Adanos dich leiten. Wie jetzt? Innos und Adanos, wer sonst noch? Okay, was hat er gesagt? Durchs Portal. Okay, was hammer denn noch für Aufgaben? Noch mehr Ärger kann ich nicht gebrauchen. Okay. Und so stellte er sich zwischen Ja, wollen mer mal schauen. Um ihren Streit zu Zum Portal. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Gut, da werden mer jetzt einmal hinschauen. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Aber Er erzählt alles weiter. Ich würd sagen, dass mer noch schnell unsere Punkte verbrauchen. Mein Mann sieht das anders. Ach, erzähl mir nicht sowas. Was hammer denn an Waffen? Edles Kurzschwert. Die Kriegskeule. Eigentlich kann ma die aa verkaufen. Weil die aa nur Stärke 50 hat. Wo kriegen mer denn Stärke? Bei dem da? Hey! Na, bei dem war Geschicklichkeit mit dem Schwert. Ich glaub, Stärke war da drinnen bei dem Schmied. Und zwar bei dem da. Mortis. Ich will stärker werden. Okay, jetzt hammer Stärke 45. Genau. Gut, vielleicht schauen mer noch bei Lares vorbei. Jeder hat sich ab sofort in den Fertigkeiten des Kampfes zu üben und sich angemessen zu bewaffnen. Um unsere Geschicklichkeit aa noch auszubauen. Weil dann kann ma andere Bögen hernehmen. Und an diesem Ort waren Ordnung und Chaos zugleich. Und so Jetzt können mer nämlich schon den Langbogen hernehmen. Oder? Ja, gut, den normalen Bogen. Und das Meer gab das Land frei. Und es entstanden alle Wesen, Bäume wie Tiere, Wölfe wie Schafe. Oder gehen mer dafür noch zu Lares? Entstand der Mensch. Jetzt gehen mer lieber nochmal zum Bogner. Da bist du ja wieder. Genau, wir haben wieder ein paar Felle. Ich habe hier ein paar Felle für dich. Wolfsfell, das ist gut. Gute Arbeit. Zeig mir deine Ware. So, dann kriegt er nämlich den Bogen von uns. Man darf halt nicht alles glauben, was man hört. Und die Kriegskeule, oder? Das ist doch alles nur Gerede. Kampfstab des Ring des Wassers. Weg damit. Kriegskeule brauchen wir eigentlich aa net. Man darf halt nicht alles glauben, was man hört. Das ist eine schlimme Sache. Gut, dann wollen wir jetzt einmal aufbrechen zum Portal. Und ich glaub, wo das ist. Und zwar dort draußen bei den Elia sprach zu einem weiteren Wesen. Aber Adanos ließ die Flut kommen und das Wesen wurde fortgespült von der Erde. Wir können nur abwarten. Da, wo wir mal auf dem Weg waren zu Dragomirs Armbrust, also zu dem Steinkreis uffi. Der erzähle ich gar nichts mehr. Auf dem Weg dahin sind wir nämlich mal da vorbeigekommen an dem Tempel. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Und da gehen wir jetzt hin. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Allerdings dauert es wieder ein bissel. Weil wir ja uns noch nicht teleportieren können. Gut, Waffen.